Komm schon, Fred, wenn du wirklich abnehmen willst, musst du dich bewegen, Mann. Ich habe ihm gesagt, dass er sich bewegen soll. Oh. Bewegen! Fred Dukes? Der da sieht aus, als ob er Fred Dukes gefressen hätte. Hey, sei nett, Mann. Hey, Fatty, Freddy. Das letzte Mal wog die Kleine noch 40 Kilo, hä? Oh, wie lustig. Immer noch der alte Komiker, Logan. Weißt du, wo Victor ist? Keine Ahnung. Wo ist diese Insel, du Spargel? Pass auf, dass dir die Tür beim Rausgehen nicht in den Rücken knallt. Hör zu, ich gehe nicht weg, bevor du mir nicht gesagt hast, wo Victor ist. Komm schon, Pop, um der alten Zeiten willen, hä? Wie war das eben? Love? Nein, aber... Du solltest ihn nicht auf sein Gewicht ansprechen. Warum hast du ihn Blob genannt? Ich hab ihn nicht Blob genannt, ich hab Pop gesagt. Verflucht nochmal. Hey, Logan, ich hab eine gute Idee. Also das hältst du für eine gute Idee? Ich versuch nur, dir zu helfen. Dux mag dich nicht und das weißt du. Da haben wir ja was gemeinsam. Nimm die Samthandschuhe, tanz ein bisschen mit ihm. Soll er doch seine Wut an dir auslassen. Wenn du das machst, sagt er dir alles, was du von ihm wissen willst. Komm schon, Mann, sieh ihn dir doch an. Dem hängt ja der Arsch schon vorn aus der Hose raus. Gott, der kriegt doch glatt ein Herz, Kasper, um Himmels Willen. Habt ihr überhaupt eine Trage für ihn, die nicht gleich zusammenkracht? Um eine Trage für ihn mache ich mir im Moment weniger Sorgen. Du bist ein Arschloch. Komm schon, Logan! Mach ihn alle! Hast du Lust? Tanz mit ihm, Fred, genau wie ich es dir beigebracht habe. Was soll das? Willst du mit mir tanzen? Komm schon, Fred! Das war gut. Hey, weißt du was? Siehst du, jetzt will er reden. Jetzt hast du ihn da, wo du ihn haben wolltest. Auf welcher Seite stehst du eigentlich? Komm schon! Komm schon, du halbe Portion! Verdammt! Victor.